Ich könnte mir vorstellen, dass ich in der einen oder anderen Schnitzelbank vorkomme. Doch, das könnte ich mir schon vorstellen. Ah ja, also ich werde lachen darüber, ganz sicher. Also ich werde mich weder ärgern noch. Ja, wenn du nicht über dich selber kannst lachen, dann ist es nicht mehr gut. Ich mag mich erinnern, als Kind vielleicht ein-, zweimal verkleidet gewesen, aber Fasnacht jetzt wirklich. Zürich hat Fasnacht aus meiner Sicht eigentlich keine Bedeutung. Vielleicht tue ich jetzt da am einen oder anderen Zürcher Unrecht, ich weiß es nicht. Was ist eine Vorfasnachtsveranstaltung? Rummeli, Mösli, wo Ja. Also, was ich mitbekommen habe in Aesch, wo ich einmal durchfahre, ja, ich habe jedes Mal müssen das Zentrum umfahren, oder? Weil wirklich im Zentrum, da ist die Post abgegangen, oder? Nein, also ich glaube, das letzte Mal bin ich noch Spieler gewesen, als ich in Luzern mal an einer Fasnacht gsi bin. Aber, pff. Und das auch eher zufällig. Die genaue Geschichte will ich jetzt nicht erzählen, aber eher zufällig. Wenn du im Fußball tätig bist, ist es manchmal schwierig, an solchen Anlässen teilzunehmen. Als Thun-Trainer war immer der Fullerhund gsi, wo auch einmal im Jahr ist, wo auch so, ja, da geht's auch ein bisschen um Geister vertreiben und so. Und das ganze Thun ist auf der Beine, auch am Morgen früh. Es hat mir nicht gelangt. Ja, einfach vom Ablauf her, oder? Dass der Trainer am Morgen um 4 Uhr irgendwo in der Stadt steht und Weisswein trinkt. Ja, ich möchte euch sehen, oder? Es wäre ein gefundenes Fressen.